So, once again back ist die Incredible, nämlich OG Kibo, Dicke. Wundert mich, dass irgendwie der Titel so inkomplett scheint, wenn da nicht Funkvater Frank hinten dran steht, Dicke. Was ist da los? Memo-Rap-Check. Was ist los im Hause OG Kimo? Gibt es da etwa Beef mit Funkvater Frank? Für mehr Rap-News abonniert jetzt meinen Instagram-Channel. War nur Spaß, falls ihr so rüberkommt, das hätte ich irgendwas gegen Memo-Rap-Check. Wir sind keine Freunde jetzt, aber wir sind jetzt auch nicht irgendwie die Leute, die mir im Unterricht nicht nebeneinander sitzen können, weil sie sonst die Schädeldecke einschlagen. OG Kimo, Digga, immer nice, Regen, all Colors Show. Colors Show, rein da. Ja. Okay, das fängt direkt fresh an. Ich verspüre jetzt in diesen 6 Sekunden, von denen 3 Sekunden Intro-Bild war und er nur 1 Sekunde jetzt zu sehen ist, schon mehr Hip-Hop-Attitude als in 90% des bisherigen Streams. Ja, wenn es regnet, regnet's richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend zum... Nice. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Da hörst du bei so Sätzen, hörst du direkt die Rapper-Attitude, Alter. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Ich lebe jeden neuen Tag denselben und begehe jede Nacht Sünde. Laufe, weil ich keine Rast finde, lach, bevor ich abspringe. Nice, Alter, einfach nice. Auch er wieder mit seinen komplexen Reimsetzungen finde ich immer halt brutal nice. Also OG Kimo, das ist auch wieder sowas. Er ist so individuell und hat eine so einzigartige Reimsetzung und einen so einzigartigen Flow, dass es ihn einfach ausmacht. Und selbst wenn ich mal einen Song nicht feiern würde, aus einfach musikalischen Geschmacksgründen, Soundgründen, was jetzt hier in dem Fall nicht mal der Fall ist, aber wenn es so wäre, muss ich einfach sagen, Digga, das ist trotzdem dope, aber mir sagt es einfach nicht so zu. Aber das ist einfach ein Rapper, Digga. Na, die Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen und Katz. Wer? Lach, bevor ich abspringe. Die Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen und. Guck mal, wie er das rappt halt, ne? Er rappt das halt einfach, das ist einfach dope, Digga. Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen. Nina ist schon seit Jahren schwanger. Digga, das ist schon fett gerappt, Alter. For real, Digga. Aber wer ist Nina? Die Nina. 9er Knarre. Ach so, ist ein A. Ah, mit 8 Lingen, mit 8 Kugeln, oder was? Pah. Böse Zeile, Digga. Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen. Fette Zeile. Boah, ich abspringe. Die Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen. Und boah, Digga, das ist so eine heftige Zeile, Digga. Das ist so heftig geil. Das ist so heftig geil. Das ist so heftig geil, diese Zeile. Finde Lach, bevor ich abspringe. Nina ist schon seit Monaten schwanger. Scheiße, ich will mitrappen. Keine Rast, finde Lach, bevor ich abspringe. Nina ist schon seit Jahren schwanger mit 8 Lingen. Und kannst mich erwarten, dass jeder von ihnen seinen Platz findet. Puh, Digga, Punchline in the house. Oh, scheiße, mein Sohn schläft, warum vergesse ich das immer? Scheiße, es gibt wieder eine Ansage. Bah, und kann ich warten, bis jede von ihnen ihren Platz findet. Jahre schwanger mit 8 Lingen und kannst mich erwarten, dass jeder von ihnen seinen Platz findet. Bah, Punchline, Alter des Grauens, Digga, find ich mega fett. Back auf meinem Bullshit, ruf ich mit dem Full Clip am Schädel vom Bankier, so als wäre mir was. Ich wünschte, es wäre anders. Fett, Digga, der hat einfach so, das ist einfach nice, Digga. Back on my Bullshit, denke ich direkt am Busta Rhymes Album. Er wünscht, ich wäre geduldig und füllt die Taschen so lang, bis sie voll ist. Diese Reimsetzung auch wieder, ne? Man denkt, er reimt auf anders, doch er ist so geduldig und und stoppt die Tasche voll, bis sie voll ist. Keiner von euch hört den Poltergeist. Ich lache allein und ich heul allein. Ich jag allein den Euroschein, ich bin nicht mal ein Zeug. Ich lache allein und heul allein, ich jag allein den Euroschein auch. Ah, nee, Digga. Was soll ich sagen, Mann? Von mir aus könnte ich mir. Ich will nur so Rapper hören, den ganzen Freitag. Ich sag dir ganz ehrlich so. Da kriegt ihr auch wieder 40 Minuten Analysen, Alter. Und ich könnte jetzt nach jeder Teil hier Stopp drücken und euch erzählen, warum ich die geil finde. Es ist wirklich, ich finde es einfach nice, ja auch wie das ist komplett Teil auf Teile gereimt, Alter. Geist, ich lache allein und ich heul allein, ich jag allein den Euroschein. Ich lache allein, ich heul allein, ich jag allein den Euro. Lach allein, ich heul allein, jag allein den Euroschein.
Ich bin nicht mal enttäuscht, ich bin ein Wolf, ich brauch keinen Freundeskreis. Alles, was ich brauche, ist ein Dach über meinem Kopf. Wenn es regnet, regnet. Guck mal, ey, das ist so verwirrt. Auf was reimt der Dach über meinem Kopf? Du denkst, er kickt den Reim auf Freundeskreis, aber er kickt einfach, ich brauch keinen Freundeskreis. Alles, was ich brauche, ist ein Dach über dem Kopf. Das ist so komplett random einfach manchmal gesetzt, aber es hat so einen Style. Und ich heul allein, ich jag allein den Euroschein. Ich bin nicht mal enttäuscht, ich bin ein Wolf, ich brauch keinen Freundeskreis. Alles, was ich brauche, ist ein Dach über meinem Kopf. Wenn es regnet, regnet's richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Seit den letzten Jahren glaub ich nur an mich selbst. An diese Gang und an eine Handvoll Geld. Ich bin der älteste junge Mann der Welt und es gibt nichts außer sein. Ich bin der älteste junge Mann der Welt, das fühle ich, Digga. Damit kann ich mich richtig gut identifizieren. Ich bin der älteste junge Mann der Welt, finde ich mega nice. Diese kleine Familie, was ihn irgendwie noch an ihr hält. Alles ist entspannt, solange er fällt. Rag auf meinem Kopf sitzt wie eine Krone. Nina ist mein Zepter. Ey, Digga, der ist so eine fucking Rap-Maschine. Ich sag dir wirklich, Alter. Der hat diesen Flow so in seinen Venen, Alter, Digga. Ich sag dir wirklich. Da fehlen mir auch. Ich kann das. Ich finde das. Guck mal, ich muss jetzt sagen, ich finde das einfach. Jetzt so vom Klangbild finde ich es gar nicht so krass, aber mir geht einfach einer ab, wenn ich sehe, wie jemand dieses Zeug gefressen hat, wie der das lebt halt so, ne? Ich merke anhand seines Flows, Digga, der ist so drinne. Digga, der kommt da auch nicht mehr raus, ich sag dir ehrlich. Ist entspannt, solange er fällt, Rag auf meinem Kopf sitzt wie eine Krone. Guck mal, Rag auf meinem Kopf sitzt, als wäre. Das ist auch so ein bisschen, der hat auch diese Ami-Flows, diese langen Betonungen und diese gleitenden, schlendernden Flows, Alter. An ihr hält. Alles ist entspannt, solange er fällt, Rag auf meinem Kopf sitzt wie eine Krone. Nina ist mein Zepter, ich trage. Rag sitzt auf meinem Kopf zu wirren. Wie eine Krone, die Nina ist mein Zepter. Ich trage kein Hermelin, sondern Kevlar. Lila hält mein... Ich trage Kevlar ist doch, correct me if I'm wrong, aber es ist nicht, kugelsichere Westen? Krone, Nina ist mein Zepter. Ich trage kein Hermelin, sondern Kevlar. Oder... Schussweste, ja, genau. Lila hält mein Messer scharf, mein Tisch gedeckt und auch mein Bett warm. Doch jeden Tag noch weniger als gestern. Ich fühle mich wohl bei Regen, Sonnentage fühlen sich fake an, wenn ich Pesos jag. Das fühle ich aber auch wenn er es vielleicht gar nicht so depressiv meint, aber ich fühle mich wohl bei Regen. Ich fühle mich wohl bei Regen und dann irgendwas Sonne, Sommerwetter gibt mir das und das. Ich fühle mich auch bei Regen irgendwie immer wohler, ich weiß nicht warum. Irgendwie habe ich jetzt immer so das Gefühl, das ist immer so. Ich habe so das Gefühl, dass dann das Wetter versteht mich, dann bin ich irgendwie im Einklang mit dem Tag, Alter. So. Ich schweig am Tag und red im Schlaf, hau ich jage schon mein... Guck mal, das ist eigentlich auch eine geile... Guck mal, ich fühle mich wohl bei Regen, Sonnenwetter fühlt sich fake an, wenn ich Pesos jag. Das ist irgendwie so, weil das Pesos jagen ist so ein bisschen so, das halt steht unter einem schlechten Stern und wenn dazu die Sonne scheint, fühlt sich irgendwie fake an. Das ist auch eine geile Zeile, so einfach die so zwischen den Zeilen mal so raushauen. Tage fühlen sich fake an, wenn ich Pesos jag. Ich schweig am Tag und red im Schlaf, hau ich jage schon mein Leben lang. Aber ey Mann, hör doch mal auf, ich will jetzt wirklich nicht immer wie so ein Fanboy rüberkommen, Digga. Ich feiere einfach diese Attitude, Mann. Ich schweig am Tag und ich red im Schlaf, also fett. Dann bin ich Pesos jag. Ich schweig am Tag und red im Schlaf. Hau, ich jage schon mein Leben lang die Gegenwart. Ich brauch nicht mal meinen Mob zurück. Ich brauch nur ein Dach über dem Kopf, mein Nick. Denn wenn es regnet, dann regnet's richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend im Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Denn wenn es regnet, regnet's richtig. Ich sitz in der Küche nachts und zähle meinen Lichtblick. Sie lässt mich jeden Abend zum Glauben, ich sei glücklich. Ich lass sie denken, dass ich's nicht wüsste. Ja. Alter, OG Kimo Dicke, allerbeste Grüße gehen raus, Digga. Es war mir gerade ein Genuss, hier drauf zu reacten, ohne Spaß, Alter. Es war mir wirklich ein Genuss, Alter. Sagt mir das so. Ich hab's richtig gefühlt, Alter, ohne Spaß. Mir ging gerade das Herz auf. Das kommt so selten vor, dass mal so richtig deepen. Wirklich mal, dass so einer da auf diese. Ich meine, guck mal, auch ich. Ich will mich da gar nicht rausreden. Auch ich benutze viele Autotune-Elemente in meinen Songs und versuche auch so ein bisschen die New Wave zu riden und so manchmal, ne? Also ich bin gerade gar nicht so an dem Punkt, dass ich so diesen Fingerzeig-Modus hier aktivieren möchte oder so, ne? Aber wenn es darum geht, welche Musik ich mache und welche Musik ich höre, sind es ja immer noch zwei verschiedene Paar Schuhe. Es gibt ja auch ganz viele Rapper, die hören überhaupt kein Rap, sondern die hören halt, weiß ich nicht, Funk oder die hören irgendwas, sonst irgendwas halt, ne? Rein als
ältester junge Mann der Welt. Ich mit meinen 32 Jahren, ne, ja doch ein erwachsenes Mindset schon, blablablub, aber auch oft noch dieses Kinder-Mindset habe, ne. Und seit ich zurückdenken kann, meine ersten CDs, die ich irgendwie hatte, waren Bravo-Hits-CDs und damals habe ich auch immer nur halt die Hip-Hop-Lieder gehört. Also damals war das noch so, dieses fette Brot, absolute Beginner, Tic-Tac-Toe und so, diese ganze Scheiße. Ne? Und seit ich denken kann, ist Rap mein Begleiter. Ne? Rap ist alles, was ich höre. Ich bin nie irgendwie, hab eine Ausfahrt genommen Richtung Techno oder Richtung Rock oder hab irgendwann dieses Hip-Hop durch die Feierei, durch Techno-House oder sonst was ersetzt. Ich bin immer bei diesem Rap-Film geblieben. Ne? Und es fühlt sich wie Balsam auf die Seele an, für die Seele an, wenn jemand wie OG Kimo kommt und mal wirklich so einen Song kickt, der einfach diese Oldschool-Vibes hat, der nicht so auf diese New Wave, hier Melo da, Melo hier, Melo tralala, sondern einfach nur dieses überkrasse Beat beherrschen, dieses Flown, Digga, dieses aus dem Herz rausmacht. Und das hat mich gerade wirklich auf diese Art und Weise, ich will nicht übertreiben, aber fast schon emotional berührt, Alter. Das war zu dope, Digga. Sowas Dopes habe ich lange nicht mehr gehört. Real Rap.